Guten Morgen und herzlich willkommen zurück zu unseren Crazy Playoffs. Heute könnten Entscheidungen fallen. Teams könnten bereits in die nächste Runde einsteigen. Oder wird es Teams geben, die doch noch können verkürzen können? Das Ganze erfährst du nur, wenn du dir das Video bis zum Schluss reinziehst. Und ganz wichtig, nicht vergessen, schreib den Namen von beiden Teams rein, wo du möchtest, dass ich mit denen beim nächsten Mal spiele. Es könnte je nachdem die letzte Möglichkeit sein. Also sind aktiv, denn nur so kann die Serie schön und gross mit dir weiterleben. Ist es wie ein komisches Deutsch gewesen, aber du weißt sicher, was ich meine. Und wenn dir das Ganze gefällt, dann zeig mir das unbedingt noch mit einem Daumen nach oben zu dem Video und für weitere Videos den Channel sehr gerne kostenlos abonnieren, damit du ja nicht verpasst, wenn ein neues Video rauskommt. Und wenn du möchtest mal bei so einer Aufnahme live dabei sein, dann folg mir auf Twitch, der Link ist unten in der Videobeschreibung. Und ja, manchmal verlange ich ein bisschen viel mit den Kommentaren reinschreiben, aber jetzt, nebst dem Team nehmen, schreib mir doch noch rein, was denkst du, wer wird Schweizer Meister? Ist es der EHC Biel oder ist es Genf Servette? Ich persönlich hoffe auf der EHC Biel. Irgendwie würde ich es ihnen richtig gönnen. Und was ich dir auch gönne, ist das Video da. Also, legen wir los. Viel Spaß! Wir starten heute mit einer Simulation Fribourg gegen der ZSC. Und Fribourg könnte mit einem Sieg eine Runde weiterkommen. Jedoch der Z hat etwas dagegen. Sie führen 2:1 nach dem ersten Drittel. Nach zwei Drittel steht es 3:2 für den Z. Und am Schluss gewinnen sie mit dem Resultat und können in der Serie zum 1:2 verkürzen. Und jetzt sind wir beim ersten Live-Match IFK gegen Sparta. Und ihr habt ja wählen, dass sie mit IFK spielen. Und sollten wir gewinnen, dann würden wir auch hier in der Serie auf 2:1 verkürzen. Und jetzt heisst es ab dafür, komm schon. Den umlaufen wir easy. Pass kommt nicht an, doch irgendwas wie. Wir haben noch die Scheibe. Wieso schiesse ich Double? Wir brauchen das Goal, wir kurven um und wir schiessen und treffen Metall. Komm jetzt nach vorne, jetzt. Schön rumlaufen, schön rumlaufen. Jetzt der Pass und da kommt das Goal. 1:0. Wunderschöne Kiste. Holen wir das zweite Goal im ersten Drittel? Wäre nice. Pass kommt hinter, zack, und der schießt Backhand, der Double. Oh shit. Nein, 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 nein. Oh, Goalie, big save. Nein, was mache ich? Was mache ich da? Was habe ich nur gemacht? Kein Wunder, dass wir ein Goal kassieren, wenn ich so beschissen verteidige. Komm, über da, zack. Ja, den haben wir geil ausgelassen. Und jetzt das Goal. Nein! Können wir da ein bisschen etwas aufbauen? Ich hätte nichts dagegen. Aber die machen mit die so scheiße Dichte. Ja, der Pass ist gut. Jetzt Schuss. Abprallen. Nein, der Goalie wieder. Hey. Passen wir rüber, passen wir zurück und jetzt sind wir vorbei und geben einen Pass und der Abpraller, der Goalie pariert. Umhauen, das sehe ich, jawohl. Aber sie kriegen wieder die Scheibe. Nein, Goalie, big save. Ja, jetzt haben wir ein bisschen Platz. Jetzt haben wir den Platz und wir machen es nicht. Viele Szenen haben wir in dem letzten Drittel da nicht. Jetzt kriegen wir aber eine. Jetzt kriegen wir hoffentlich eine Szene. Nein, wir kriegen es einfach nicht her, auf das Goal zu schiessen. Oh, mit Glück, komm. Und rein damit. Nein, zu langsam gewesen. Scheiße, aber da haben wir unsere Verteidiger, die kommen. Nimm doch die Scheibe mit, du Double. Was ist jetzt das gewesen? Nein, aber jetzt nicht. Nein, nein, nicht da. Oh mein Gott, haben wir Glück. Und wer das nächste Goal macht, der gewinnt den Match. Und das müssen wir sein. Aber, ah. Führi, Jürg, Führi, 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 Führi. Passen und Goal? Hä? Wir haben wirklich einen Schuss von hinter der Linie gegeben, an der Rücken vom Goalie und erzielen es 2:1. Hey, so geil. Jawohl, das Bulli haben wir gewonnen. Die Zeit lassen wir schön ablaufen. Noch schnell ein Schuss. Nein, kein Schuss, aber da ist Torsirene und wir gewinnen mit 2:1 und können in dieser Serie verkürzen zum 1:2. Richtig nice. Und da haben wir noch die Statistik. Wir sind das bessere Team gewesen, zwar knapp wie das Resultat, aber besser und somit verdient gewonnen. Und im dritten Match, wo wieder simuliert wird, auch da kann ein Team in die nächste Runde kommen, und zwar Winnipeg, wenn es der SCB schlägt. Nach dem ersten Drittel führen sie bereits mit 1:0. Selbes Resultat nach zwei Drittel und am Schluss gewinnen sie mit 3:0 und hauen der SCB raus und stehen somit eine Runde weiter. Unser zweiter Live-Match und somit der gesamte gesamte vierte Match von dieser Folge. Es steht in der Serie 1:1 zwischen der Rappi, wo wir in Weiß spielen, und der Schweiz in Rot. Welches Team holt sich da die Führung? Das ist die große Frage. Also ich würde es feiern, wenn wir würden zwei Siege mal wiederholen in einer Folge. Aber da haben wir die Chance nicht gemacht. Nein. Oh fuck, der Meier, der hat Tempo. Der gibt ein. Oh, schöne Parade an Ifeler. Oh, schön. Wir kommen in die Zone rein vom Gegner. Hätte jetzt nicht erwartet. Wir schiessen einfach einmal. Hätte ja auch nicht erwartet, das Goal können geben. Wichtige Checks und eine sehr wichtige Parade. Kommen die Jungs, kommen die Jungs. Oh, schön durch. Schön durch. Und jetzt machen wir die Kiste. Jawohl, wir machen sie mit dem Cervenka 1:0. Oh fuck, das könnte ein schlechter Start geben. Oh, wichtig. Aber eine Strafe, nein. Oh, wir müssen ein Unterzahlspiel überstehen. Wir müssen es überstehen. Schön, Goalie. Wichtig, wichtig und wichtiger Save. Oh shit, Fiala ganz allein. Und unser Goalie pariert. Oh fuck, dass die Scheibe nachkommt. Und, oh mein Gott, wir haben die Scheibe. Meine Güte, ich habe ein Schutzgoal gesehen und der Pass ist wieder mal dumm gewesen. Rein in die Zone mit Tempo und Abdreher und Schüsser und Goal vom Jensen zum 2:0. Yes! Letztes Drittel, Scheiße, Scheibenverlust, gar nicht gut. Das ist auch nicht gut. Oh, Metall, zum Glück. Oh. Niefeler. Die Schweizer machen jetzt da Druck. Richtig Druck und der Niefel pariert wieder. Ja, wir kommen, wir kommen, wir kommen, wir kommen, wir kommen, wir geben den Pass und wir machen es 3:0. Och, ist das wunderschön. Yes, Saves vom Niefler heute. Komm schon, komm schon, komm schon, komm schon. Ah, zu langsam. Egal, mit einer einfachen Dreh kommen wir rum. Und dann mit einem Schuss, der nicht ist. Wir können Powerplay spielen und wir gewinnen das Bulli und wir schiessen, aber der Genoni pariert. Oh fuck, komm. Nein, Pass nicht übergekriegt. Und da ist die Scheibe leider, muss ich sagen, verdient drin, aber trotzdem ein Gegengol. Aufgepasst, die Schweiz kommt über die Seite. Ach, Niefeler, wichtig. Schlechte Ausgabe wieder von mir, ganz schlecht. Und riesen Paraden vom Niefeler. Da Pass für ihn. Und der Rowe macht, jawohl, er macht's in die leere Kiste. Das 4:1. Die Schweiz will nochmal ein Goal, aber sie kriegen es nicht her, denn wir haben die Scheibe und da ist Sirena. Wir gewinnen auch der zweite Live-Match mit Rappi gegen die Schweiz und somit führt Rappi mit 2:1 in der Serie. Und wir müssen ganz klar sagen, pure Effizienz von Rappi hey, und der Niefler ein Top-Match abgeliefert. Man sieht es anhand von der Schüsse 24:9 für die Schweiz und trotzdem gewinnen wir mit 4:1. Und somit sieht der Playoff-Spielbaum wie folgt aus. Freiburg führt mit 2:1 gegen Z, Sparta 2:1 gegen IFK, Bern verliert in der Serie 0:3 gegen Winnipeg und Rappi, wie gerade gesehen, holt der zweite Sieg und führt somit 2:1 in ihrer Serie. Endlich habe ich wieder mal zwei Matches können gewinnen, zwei richtig geile Live-Matches und pure Action in diesen crazy Playoffs. Und jetzt bist du wieder gefragt, schreib den Namen von dem Team rein, beziehungsweise von diesen beiden Teams, wo du möchtest, dass ich mit denen spiele. Denn nur so kann das Format weiterleben. Also, sind aktiv, kommentieren und wenn dir das Ganze gefällt, gib dem Video doch gerade noch einen Daumen nach oben und nicht vergessen, für weitere Videos den Channel unbedingt kostenlos abonnieren. Wenn du möchtest schon mal das Ganze live sehen, dann folgt mir auf Twitch, der Link ist unten in der Videobeschreibung. Und jetzt verabschiede ich mich von dir und wünsche dir somit noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao! Kurstallbad.